Horst, herzlich willkommen. Herzlichen Dank für die Einladung zu diesem Gespräch. Ich freue mich sehr und gibt mir also die Gelegenheit, auch ein bisschen über das zu plaudern, was wir da so tun. Loslegen, noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Es ist toll, dass ihr tausendfach gestreamt habt auf meinem Kanal. Bitte helft mir, den Kanal weiter wachsen zu lassen. Lasst ein Abo da, kommentiert, was das Zeug hält und setzt ein Like unter die Videos, wenn ihr sie anschaut. Das kostet euch nichts, aber es hilft mir, den Kanal weiter wachsen zu lassen. Vielen Dank. Und jetzt zurück zum Interview. Horst, man entscheidet ja nicht einfach so, ach, ich baue jetzt mal Synthesizer. Was sind denn deine Anfänge? Was hat dich denn da beeinflusst mit elektronischer Musik? Naja, wie gesagt, mein Background war halt immer in den jüngsten Jahren, also mit 17, 18 habe ich an Farman-Synthesizern herumgebastelt, also das waren so der Nachbau damals mit einem Elektor zur Zeit, ja. Habe ich auch gehabt. Genau. Also ich habe da mein ganzes Taschengeld drinnen versenkt. Und der Punkt war halt einfach der, dass diese Beschäftigung mit den Synthesizern mich immer begleitet hat. Der zweite Teil war natürlich Musik. Ich habe also aktiv Trompete gespielt, habe dann längere Zeit mit der Tuba die Basslines in einem Jazzorchester gespielt. Also das heißt, da habe ich sozusagen richtig Instrumente gelernt, weil das Synthesizer-Spielen, das war ja eher Autodidakt. Das Klavierspielen hat einmal gereicht aus meiner Sicht, Synthesizer-Interessen zu haben. Und es war natürlich die Zeit, wie ich auf die Welt gekommen bin, wo eben eigentlich die ganze elektronische Entwicklung Richtung Synthesizer ja einen extremen Sprung in dieser Lebensperiode gemacht hat. Und das hat mich nie wirklich losgelassen. Dann kam natürlich die Familie, dann hat man natürlich seinen Job, dann wurde das ein Stückchen auf die Seite gelegt. Und eigentlich haben mich meine Söhne eigentlich dazu wieder motiviert, weil die haben dann, wie sie so mit 14 waren, so FL Studio in ihren Kinderzimmern da alle möglichen Musikrichtungen ausprobiert. Es war eher mehr Lärm, aber sie haben sich damit intensiv beschäftigt und das hat mich also einerseits auf den Guster gebracht wieder und das zweite war, dass meine Söhne ihm gesagt haben, ja du Papa, du hast ja mal Synthesizer gebaut, willst du das nicht wieder tun? Und das hat mich irgendwie nicht losgelassen. Also ich begann dann vor ungefähr mehr wie 12 Jahren, 13 Jahren, 14 Jahren in der Größenordnung, das wieder aufzugreifen und mal gedacht, naja gut, analog wird es nimmer mehr, probieren wir das jetzt also mit den Skills, die ich habe, einfach digital. Und so hat das eigentlich begonnen und das erste Projekt war eigentlich gar kein Synthesizer, sondern eine Hammond B3. Das heißt, ich habe ein Hammond B3 gebaut, also komplettes Physical Modeling über viele Jahre hinweg, so als Sparetime-Projekt. Und mit dann Waterfall-Tastatur das gesamte Deck auch gebaut, mit Motorfeder, also so ein richtiges cooles Ding. Und da habe ich sehr viel gelernt, wie man ja, wie dieses Beauty in Simplicity einerseits der eine Teil ist und der zweite Teil ist, dass die ganzen Unzulänglichkeiten der Elektrotechnik eigentlich dem Instrument den Charakter gegeben hat und nicht die mathematische Präzision. Das war also eine der ersten Lehren. Und dann habe ich begonnen, tatsächlich einen virtuellen Analogen zu bauen und mein Sohn hat damals den Serum vor vielen Jahren mir gezeigt und das Ding hat mich so geflasht, dass ich dann beschlossen habe, ich werde mich auch mit der Wavetable-Synthese beschäftigen. Und das war natürlich ein längerer Vorlauf, der jetzt nicht sehr steil war. Aber im Endeffekt habe ich dann immer mehr Energie und Zeit hineingesteckt. Meine Söhne waren natürlich, die sind immer größer geworden, immer meine größten Kritiker und am Ende des Tages habe ich mich damit einfach auch immer mehr weiterentwickelt. Und zu 2000, vor also der Pandemie, hatte ich dann einen Prototypen von ich habe das Ganze eigentlich einmal ins Eurorack verpackt und das habe ich auf der Superboost dann einmal hergezeigt. Das war so eine Art modulares System, was also digital passiert ist, aber ins Eurorack geschraubt werden konnte. Und da haben wir alle zu mir gesagt, das ist ja super cool, aber das hat im Eurorack nichts verloren. Und da hat man mich halt motiviert, denk drüber nach, das was du da gemacht hast, ist richtig cool. Es war schon ein multitimbraler VA-Synth mit Wavetable und so weiter. Bring das doch in ein Desktop-Format. Und dann kam die Pandemie
Und die Pandemie hat mir die Zeit gegeben, war man isoliert, an diesem Teil zu arbeiten. Und nach der Pandemie, der erste Auftritt wieder, ich weiß nicht was, 2021 glaube ich oder so in der Größenordnung, gab es dann wieder eine Superboost, eine physische. Und da habe ich dann den MD 900 vorgestellt. Das war also der Desktop-Synth, der war größer, der hat richtig, also fast alles, was die VR Engine hatte, auch als Regler am Panel gehabt, sodass man den direkten Zugriff auf die Synth Engine hatte. Hat ein Touch-Display mit 5 Zoll gehabt, war so sozusagen eigentlich das, ja, das Teil. Und das hat insofern für Aufmerksamkeit gesorgt, weil er hat gut geklungen, er war multitimbral, hat einen Clip-Launcher drinnen gehabt und er war natürlich hochwertig gefertigt. Und da kam die Motivation durch Schneiders Laden, hey, bau doch das Ding und wir vertreiben dir das. So bin ich in die Geschichte hineingerutscht und ja, aufgrund dieses Anfangserfolges haben wir dann gedacht, na gut, da gehst du jetzt einfach weiter, was natürlich schon eine Herausforderung war. Ja, das denke ich mir. Wenn, bevor wir jetzt auf die Details von den Synths kommen, welche Musiker, elektronischen Musiker haben dich denn auch inspiriert, um solche Dinge zu machen? Hättest du da, wenn du jetzt ein Mixtape machen müsstest mit 5, welche würdest du da drauf packen? Welche Titel und von wem? Naja, durch die Leidenschaft, ich meine, es gibt die klassischen, aus meiner Zeit natürlich die klassischen Bands, das ist überhaupt keine Frage, die klammere ich jetzt aus, aber das Interesse der elektronischen Musik war natürlich sehr stark. Der erste, der mich inspiriert hat, da war ich ja noch relativ jung, so 17, 16, 17 in der Größenordnung, war eigentlich der Jean-Michel Jarre mit seinen ganzen Equinox und also seinen ganzen Tracks, die er um das herum gemacht hat. Das war schon großes Kino und parallel dazu eigentlich die Gegenveranstaltung mit Kraftwerk. Das war so mal die Sache, die extrem, die mich deswegen geflasht, weil die Kraftwerk-Leute ja damals auch ihre Geräte gebaut haben und ihre Sequenzer und ihre Trumpads. Die haben also irgendein so einen Drumcomputer umgebaut. Also da war sozusagen auch ein Stück weit, die nehmen jetzt nicht irgendwelche Instrumente vom Markt, sondern die bauen ein Instrument und machen damit richtig coole Musik, die so nicht existiert hat bis dato. Dann war natürlich Isao Tomita, das war auch eine coole Geschichte. Dann natürlich am Beginn Wendy, Carlos mit den ganzen Switch und Bach. Das war natürlich schon cool, was man eigentlich mit so einem Teil für Musik machen konnte. Ne? Und das war halt durchaus eine spannende Geschichte. Ne? Also das ist interessant, weil ich könnte jetzt dieselben aufzählen, weil die natürlich damals schon einfach grandiose Dinge gemacht haben, einfach mit, ja, muss man sagen, monophonen Synthesizern. Ja, da war ja noch nichts mit Polyphonie und Kraftwerk, da gibt es auch wirklich ein tolles Buch, eben von dem Drummer. Das verlinke ich dann in der Beschreibung, wo man wirklich so die ganzen Hintergrundinformationen kriegt. Und das ist wirklich interessant zum Lesen für Leute, die sich für Kraftwerke interessieren oder für elektronische Musik. Weil die haben natürlich schon enorm Einflüsse einfach hinterlassen. Ja, absolut. Also da war schon richtig was los. Man hat gesagt, aus heutiger Sicht ist das natürlich, rockt also die jüngere Generation nicht mehr so. Und das war natürlich auch so ein Spruch von meinem Sohn, wie ich dann den Synth gebaut habe, kam natürlich da immer irgendwas Jean-Michel-Jarre-mäßiges oder Kraftwerk-mäßiges raus. Und mein Sohn hat gesagt, naja, wenn du nach Berlin gehst, dann kannst du mit dem niemanden überzeugen. Und dann habe ich gesagt, na gut, lieber Sohn, dann her und dann zeig mir das, wie das geht. Nicht? Und so habe ich auch ein wenig meinen Sohn hier ins Boot geholt, also eigentlich um auf der musikalischen Seite damit was zu tun. Und der war natürlich auch der Jüngere von den beiden, das ist der Manuel. Der war natürlich schon mein größter Kritiker. Also der hat nicht leicht irgendwas durchgelassen. Also das heißt, der hat mich gechallenged. Und da ich ehrgeizig bin, ist das dann auch gewachsen. Und da hat natürlich auch der Clip Launcher dann eine große Rolle gespielt, zu dem wir später noch kommen. Aber das hat mich inspiriert. Also das waren so die Musik, die mir damals gefallen hat. Aber durch meine Söhne, um noch einmal zu deiner Frage zu kommen, waren es natürlich jetzt dann die neueren Artisten, die mich geflasht haben. Das ist der Boris Brecher, das ist der Ben Böhmer,
Das sind also diese Artisten wie der Jotto aus Finnland. Also das sind schon Leute, die auf höchstem Niveau wirklich, also von Deep House bis Minimal Techno oder Melodic Techno machen, was mich immer mehr fasziniert hat, diese Art der Musik. Und da hat mir eigentlich mein Sohn sozusagen die Artisten am Silbertablett serviert und hat mir damit eigentlich diesen Weg geebnet in die neue Generation, die also mit heute sozusagen in der Augenhöhe ist. Und das war so eine Metamorphose. Also das hat sich damit gewechselt. Also mein Mixtape würde heute anders ausschauen, wie natürlich vor Jahrzehnten. Ja, natürlich, klar. Ist ja richtig so. Das entwickelt sich ja alles weiter. Du hast in unserem Vorgespräch auch gesagt, naja, also Modularsysteme sind jetzt ja nicht so der Bringer. Du hast es ja auch versucht mit Modular. Genau. Du hast aber auch gesagt, dass die Synths, die du jetzt baust, schon sehr modular intern sind. Kannst du da ein bisschen was dazu sagen? Naja, die Sache war ja die Grundidee, also ich bin natürlich der Fan der subtraktiven Synthese, also dieser virtuell analog ist ja Zusammenfassung von dem Begriff, dass man eigentlich das Modularsystem virtuell nachgebaut hat. Im Grunde genommen kommt es ja von der subtraktive Struktur von Moog, der da ja eigentlich diese Art der Synthese definiert hat. Und das war natürlich ein sehr logisches System, weil es ein Klangbaukasten ist, mit dem man Funktionen hat, die man halt verstöpselt hat, auch mit Überraschungseffekten dann immer wieder die Kreativität auf die Sprünge geholfen hat. Also das Ganze hat schon war richtig cool, im Gegensatz zu den Synthesen, wenn ich jetzt als die Gegenveranstaltung die FM-Synthese von damals von Yamaha mit dem Deck 7 hernehme, da konntest du einen Klang nicht schrauben. Also da warst du angewiesen, dass die Presets einfach da sind und dort ganz wenige Leute gegeben, die wirklich gewusst haben, wie sie einen Klang hier in diesem Synthesizer umsetzen. Das zweite Thema war natürlich ein samplebasierter Ansatz. Kannst eigentlich auch nachher hinterher nicht mehr viel machen. War auch entscheidend, wie gut die Samples sind, wie gut man das entsprechend gesampelt hat. Hat natürlich in die Natürlichkeit der Instrumente einen wahnsinnigen Sprung gemacht, keine Frage. Und da ging es mir immer darum, warum ich so ein Fan auch vom Modularsystem bin, weil man eigentlich sich hinsetzen kann und wenn man den Background hat, dann kann man eigentlich einen Klang nachbauen. Ja? Mit ein bisschen einer Übung, nicht alle, aber zumindest das, was man in der elektronischen Musik braucht, kann man mit dieser Art dieser Synthese auch nachbauen oder nachschrauben. Ob das jetzt ein Modularsystem ist oder irgendein altes Moog-System oder was auch immer, spielt ja da jetzt einmal fürs Erste keine Rolle. Das Entscheidende war halt einmal, hat einen Klang im Kopf und den versucht man nachzubauen. Und deswegen habe ich mich mit dieser Synthese gut beschäftigt. Wir haben ja dann den Begriff in unserem Synthesizer XVA die Bezeichnung reingegeben. Warum? Weil man beim virtual analog ist der eine Teil und X steht für Extended. Das heißt, durch den, dass der normale klassische Sägezahn-Oszillator oder Rechteck oder Dreieck ersetzt worden ist, auch durch einen Wavetable-Oszillator, hat man natürlich hier mehr Möglichkeiten. Mit spektralen Morph, jetzt dann auch die Resonatoren drinnen, hat man also verschiedene Arten, wie man einmal sozusagen das Signal erzeugt. Aber die Struktur war dann immer dahinter mit Filtern und halt die klassische subtraktiven Ansatz in dem Ganzen, aber natürlich mit diesen Möglichkeiten aufgepeppt. Aber trotzdem hat man mit dieser Art der Kombination immer noch den gleichen Effekt. Man kann einen Klang gestalten, ohne dass man jetzt der Überexperte sein muss. Es ist durchaus nicht ganz so einfach, also gute Klänge zu bauen, die anders klingen, das ist schon ein Knowledge, das auch nicht viele haben, habe ich auch lernen müssen. Also wie man dann diesen Klangbaukasten dann veredelt, sodass richtig coole Sachen rauskommen, da steckt dann schon Arbeit drinnen. Aber vom Prinzip hat sich da nichts geändert. Und die Kabeln sind ersetzt worden durch eine Modulationsmatrix. Die Kabel haben noch einen Art Potentiometer in die Mitte bekommen, dass man natürlich den Amount und sogar die Polarität umdrehen kann. Und dadurch konntest du genauso, wir haben also in unserer Grafik auch die ganze Voice-Struktur aufgezeichnet, sodass man auch sieht, wie der Stimmaufbau eigentlich ist. Und das kann ich ja vielleicht einmal ganz kurz herzeigen. Ja, gerne. Und wenn ich da in die Voice-Struktur gehe, dann sehen wir hier
den Stimmaufbau des Vibes, und der war also auch im MD900 ist der genau gleich. Das heißt, wir haben hier diese beiden Oszillatoren, die drei verschiedene Betriebsarten haben. Das ist Wavetable, das ist analog, also alles, was jetzt eher dieses Virtual Analog ist, mit allen Grundschwingungsformen, die man sich so wünscht, die kann man auch morphen und so weiter, und einen Resonator. Der dritte Oszillator ist ein Multisample-basierter Sample-Oszillator, mit dem man also über Multisamples auch wirklich ganz gute Kompromisse Richtung gesampelten Sounds macht und kann die alle in einer Stimme vermischen. Und als Besonderheit haben wir zwei Filter gespendet, die man als Art Parallelschiene benutzen kann, dass man zum Beispiel Wavetable ganz anders shaped oder füttert, mitunter auch gar nicht, und dass man den anderen Oszillator oder die andere Oszillatorgruppe für die klassischen Fundamente nutzt, weil der Nachteil bei der subtraktiven ist, du kriegst einen hohen Bassanteil, im polyphonen Kontext hast du aber das Problem, dass das sehr brummig ist und dir die Höhen verloren gehen. Und die Höhen kann man wiederum mit dem Höhenfeuerwerk einer Wavetable-Synthese wieder oben drüber und kann dann innerhalb dieser Voice quasi leeren. Das war also so auch eine Grundidee, weil der Stimmaufbau ist schon wesentlich, ob man das kann oder nicht. Und das war eigentlich auch noch so der Unterschied. Und der ganz wichtige Punkt ist, wir haben alles von Haus aus in Stereo ausgelegt. Das heißt, der Oszillator, jeder dieser Oszillatoren liefert schon ein Stereosignal, was ganz besonders im Unison-Mode seine Kraft entwickelt und geht so durch diese Filter, der ganze Signalpfad, hier ist alles in Stereo, bis hin durch die Effekt-Section, und das bringt natürlich auch Breite in den Klang, die man so mit einer reinen monophonen Struktur hier nicht so einfach hinkriegt. Verstehe. Ja, das sieht jetzt auf den ersten Blick komplex aus. Ich glaube aber, dass es relativ einfach ist, mit dem Synth tatsächlich zu arbeiten. Ja, also das Thema Einfachkeit muss man hier natürlich auf verschiedene Perspektiven reduzieren. Das eine ist einmal, ich glaube, dass durch den Ansatz, dass man, wenn man weiß, was eine subtraktive Synthese ist, ob der extended oder nicht, das ist jetzt nicht der Punkt, dann hat man eine grobe Vorstellung, um was es geht, und dann muss man sich mit den Details auseinandersetzen. Also wenn ich das jetzt zum Beispiel in den Wavetable-Oszillator gehe, dann hat der natürlich seine entsprechenden Parameter und auch seine Funktionen, hat dann natürlich eine Menge Konfigurationszeugs dahinter, aber man kommt da schon schnell klar, zumal man ja, wenn man das Ganze benutzt, dann hat man hier auch die Möglichkeit, dass man das sieht, was eigentlich passiert, und das ist das Schöne an der ganzen Geschichte, dass sich der Synthesizer sozusagen auch selbst vorstellt, indem man nicht nur hört, was passiert, sondern dass man das auch sieht, und durch das, glaube ich, denke ich, gebe kurz das Beispiel mit den Envelopes. Sorry. So, also wenn man auf einen Envelope drückt, dann sieht man hier in dem Envelope die entsprechenden Punkte, wo gerade jede Voice hinkommt, wenn man die spielt. Und das heißt, über den Weg findet man das eigentlich recht schnell zurecht, und in der Mode-Matrix hat man das Gleiche. Hier sieht man, wenn man dann zum Beispiel anschlagt, auch wo die entsprechenden Signale gerade sind. Das heißt, man kann das Ding beobachten. Also es exponiert sich in dem, was innen passiert, nicht nur audiotechnisch, sondern auch visuell. Da denke ich, da ist die Lernkurve gut. Wo es natürlich komplizierter wird, ist das Thema Clip Launching, Recording, wir haben also 3 USB-Hosts an dem Synth, das heißt, man kann alles mögliche Gear da anstecken. Also, dass man einen USB-Host auf einem Synth hat, ist eher ungewöhnlich. Das sind nicht viele Synths. Das heißt, da kann man jetzt alle möglichen Controller anschließen. Das sieht man da auf der Seite. Hier den Clip Launcher zum Beispiel. Das steckt einfach, das Keyboard steckt direkt an USB dran. Das muss man natürlich konfigurieren. Und dann gibt es natürlich einen vollen Mixer in dem ganzen Ding, der den ganzen Drumcomputer, der 14 Instrumente hat, auch noch einmal komplett mixen kann. Also ich gehe da jetzt durch die Pages da durch. Man kann Inputs dazu mixen, man hat 2 Effektstacks, die man noch einmal extra in den Mixer reinhängen kann. Und jeder Part, er hat 4 Parts, jeder Synth-Engine, ein Drum-Part mit diesen 14 Instrumenten und ein Mixer mit 2 Effekt-Sends. Das heißt, das wird natürlich jetzt schon
ein komplexeres Teil und da ist natürlich jetzt vielleicht die Einarbeitungszeit nicht mehr so ganz logisch, klarerweise. Da muss man sich ein bisschen damit auseinandersetzen, aber es zahlt sich aus, was man damit machen kann. Na, du hast auf jeden Fall extrem viele Möglichkeiten und es gibt da jede Menge Leute auf YouTube, die die tollsten Dinge mit euren Synths gemacht haben. Ich verlinke das wie immer alles unten dann im Begleittext des Videos. Aber schaut euch das mal an, das ist unglaublich, was man mit den Synths machen kann und auch wie fantastisch die klingen. Also wirklich, wirklich ganz, ganz toll. Das ist super. Auch dahingehend, man merkt so richtig, wenn du, wenn du das vorführst, dass du da ganz begeistert bist. Also du bist 100% mit dem Produkt verheiratet sozusagen. Ja, klar. Und das ist super, das hört man. Viele Also, Jahrzehnte damit verbracht. Also es wächst ja die Freude, wenn man es weiterentwickelt. Weil sonst stirbt sie ja, sonst flacht das ab. Aber durch das, dass man eigentlich gesagt hat, okay, der Kern ist einmal gut und auf den aufbauend hat es natürlich viele, viele Optimierungsrunden gebraucht, die dann auch besonders durch die Sounddesigner gekommen sind, ne, die natürlich das erste Mal mit groß angeschaut haben und sagen, wieso fehlt das und warum geht das nicht und so weiter. Da lernt man ja eigentlich, weil man kommt ja nicht auf die Welt, es ist ja kein Beruf, wo man sagt, Synthesizer-Bauer, ja, sondern ich formuliere es einmal so, der Synthesizer ist in einer Grundstruktur jetzt nichts Neues, aber das ist auch ein Mojito in einer Bar. Wenn man den trinkt, dann ist der Mojito ein klares Rezept, aber wie der Barkeeper den Mojito mixt, welchen Regenschirm und welche Sirup er da noch reinleert, das ist genau das, warum der in der Bar besser schmeckt und dann kommt der individuelle Geschmack noch hinzu. Und das ist da ähnlich, das heißt, sowas kann man nicht auf die Flipchart schreiben und sagen, baue einen coolen Synth und dann baut man den einfach, sondern das ist ein Prozess. Das ist viel Lernen, das ist auch viel Schmerz und also einfach auch großes Durchhaltevermögen und wenn man da jetzt diesen Enthusiasmus nicht mitbringt, dann wird es nichts. Und ich denke mal, alle Synth-Firmen bestehen aus Enthusiasten und deswegen haben die dann auch ihre Probleme. Weil beim Wachstum der Firma ist der Enthusiasmus so nicht mehr gefragt. Ne? Das ist immer das Thema. Das stimmt. Jetzt hast du ein paar Mal gesagt, man braucht dann jemand, der die Sounds dann auch macht. Kannst du uns verraten, wer eure Werksounds programmiert? Ja, das kann ich schon. Also es ist in erster Linie, war es in der Anfangsphase der Stefan Heinrichs, also bekannt als Limbic Bits. Der war also einer der ersten, die mir da auf die Sprünge geholfen haben. In der Zwischenphase hatte ich dann einmal sogar ein Howard's K dran. Das war eine sehr lehrreiche Zeit, also das hat also den Synth auch noch einmal weitergebracht. Der hat also dann am Ende des Tages keine Sounds geschraubt, weil er einfach halt auf ein Niveau war zu der Zeit, wo er gesagt hat, das tut er dann, wenn das Ding fertig ist. Das ist einmal der eine Punkt. Aber es war in der Zeit bis dorthin ein sehr, sehr lehrreicher Teil. Also ich würde eher das jetzt wieder in der Hand haben, dann hätte er jetzt eine helle Freude. Also das heißt nicht, dass es nicht passieren wird. Was im Moment die aktuellen Sounds sind also jetzt vom Davide Xedo, das ist ein Italiener, der schraubt das alles auch für viele andere Geräte Sounds, der ist richtig gut, der ist nämlich vor allen Dingen ein sehr guter Keyboardler, also der bringt in die Sounds die ganze Artikulation rein, dass die gut abgestimmt ist, also von der Velocity, wie das Mode-Wheel reagiert, wie das Pitch-Wheel reagiert, all diese ganzen Feinheiten, sodass der Sound sozusagen gut spielbar wird mit Pedal und all dem ganzen Schnickschnack. Und da hat der Synth auch einen großen Sprung gemacht im letzten Jahr, weil der Vorwurf, der bei uns immer war, der Synth wurde entwickelt und ich muss zugeben, ich kann ihn zwar bauen, aber ich bin keinster Weise auf dem Niveau, gute Sounds zu schrauben, weil das ist noch einmal eine andere Nummer. Und das war halt dann auch so, dass es ein Chicken-Egg-Problem ist. Also erst musste man genügend Aufmerksamkeit haben, weil das Beispiel mit Howard, beschreibt ja auch, was das Problem ist. Du hast ja nicht den Top-Sound-Designer, wenn du noch irgendein Startup bist im Synthesizer-Bereich, da wartet keiner auf dich und dadurch waren eigentlich unsere Presets immer weit hinter den Möglichkeiten, was die Maschine hat.
Das heißt also, die ihn gekannt haben, haben gesagt, der hat das Potenzial, aber ihre Presets erschließen die nicht. Da denke ich, da haben wir im letzten Jahr ordentlich aufgeholt. Also jetzt kommen wir sozusagen in die Augenhöhe der Möglichkeiten und die Sounddesigner challengen uns immerhin weiter, dass man hier auch die entsprechenden Funktionen hineinbekommt, die sich die halt wünschen, um halt irgendwelche coolen Dinge damit zu machen. Nicht? Die liegen also, der Entwickler käme nicht auf die Idee, dass er das so macht. Und da gibt es noch einen Spannbogen zu einer anderen Person, die möchte ich auch nennen, das ist der Sündmehl, das ist der Beat Müller. Der ist eigentlich ein sehr langer Enthusiast, der so alle möglichen Synths kennt und der eher im Ambient-Bereich mit seinen Formaten Musik macht. Und das ist ein bisschen die Gegenveranstaltung zu der Melodic Techno-Schiene, weil die haben längere Bögen, die wollen langsame Modulationen, also die anderen wollen alles schnell, die anderen wollen alles langsam. Also das ist durchaus, denen muss man gut zuhören und wir versuchen auch diese Breite damit abzudecken, dass es von bis geht und lernen natürlich jeden Tag, was man dazu braucht. Das verstehe ich und das macht natürlich auch, denke ich, die Besonderheit an euren Synths aus. Du hast mir gesagt, dass bei jedem Werksound auch noch so eine Art Demo mit dabei ist. Das ist natürlich fantastisch. Kannst du da ein bisschen was dazu sagen? Ja, es ist so, dass wir also also das Problem haben, dass jeder, wie soll ich sagen, jeder Expander hat eigentlich die Hauptschwierigkeit, dass er irgendwo steht in einem Musikgeschäft, wenn er nicht auf Lager liegt. Dann steht er dort in einem Musikgeschäft und keine Tastatur ist angeschlossen und da er keine eingebaut hat, steht man jetzt vor dem Problem, jetzt steht die Kiste da, ein Netzteil steckt zwar dran, das Gerät ist in Betrieb, aber kommt kein Ton raus. Das ist einmal die eine Seite. Die zweite Seite war natürlich, wie kann ich auch einen Sound, den ein Sounddesigner sich überlegt hat, der muss ja artikuliert auch richtig gespielt werden. Also du kannst jetzt nicht irgendwann keine Ahnung, an Pad-Sound gleich spielen wie einen pluggigen, glockigen Sound. So, das heißt, das muss von den Harmonien und das muss von der Artikulation einfach passen. Und das war natürlich auch so ein Stückchen eine Lehre, wie wir gesagt haben, naja, wie kriege ich das jetzt hin? Und wenn der Sounddesigner sozusagen ein MIDI-File hinterlegt und sagt, so würde ich den jetzt spielen, weil das hatte ich im Kopf für den Sound gebaut habe, dann wäre das natürlich schön, wenn es der Endkunde dann am Ende des Tages auch so hat. Das heißt im Klartext, wenn wir einen Preset laden, dann gibt es eine Preview-Taste. Mit dieser Preview-Taste spielt quasi der Sound eine MIDI-Sequenz ab, die in dem Preset eingebunden ist. Das heißt also auch, wenn man diese Sounds wohin schickt, das ist nur ein File und in dem steckt auch diese Sequenz drinnen und damit spielt der Synth das selbst vor. Das ist einmal eine Möglichkeit. Und die zweite ist natürlich, wir haben das erwähnt, es gibt da drinnen den Clip Launcher. Und der Clip Launcher ist ja so ein Ableton Live-artiges Ding, wo man insgesamt mit 7 Spuren, also 5 interne und 2 externe, seinen Clip- oder szenenbasierten Performance einfach programmieren kann. Das also Teilsequenzen in Szenen zerlegt, beherrscht mit x-beliebiger Länge, unterschiedlichen Looplängen und damit kann man sich sozusagen seine gesamte Performance zusammenbauen und die kann man dann entsprechend über einen Launch Controller oder über einen Touch, wie man halt möchte, abfeuern. Und das war auch ein Novum, das damals, wie den MD900 vorgestellt hatte, war das auch etwas, was die Leute wirklich mit den Augenbrauen gesagt haben, aha, der steckt da jetzt auch noch drinnen. Sage ich ja genau. So das Problem, das aber dann übergeblieben ist, war das Thema, wie komme ich zu diesen Performances? Und auf einen 5 Zoll Touch jetzt mit Recording und Notationseditieren und das kann man einfach vergessen, führt ja auch zu einer extremen Entwicklungsaufwand auf einem proprietären UI hier das alles zu entwickeln und das hat uns dann motiviert über die Zeit, dass wir gesagt haben, wir brauchen hier eine Möglichkeit, damit wir das Gerät für den Zweck der Performances noch einmal aufpeppen und da müssten wir einen anderen Weg gehen und das war dann das Vibes Connect. Erzähl mal ein bisschen was dazu. Das Thema ist also, man hat hier so faktisch den Launch Controller und der Launch Controller ist der Bereich, wo man also die ganzen Clips definiert, die kann man mit Namen versehen.
Hier hat man auch die entsprechende Timeline drinnen, sodass man auch sieht, was hier an Noten ungefähr so drinnen steckt. Und wenn man das Ding natürlich jetzt aufmacht, dann kann man hier auch die ganze Notation entsprechend sehen und kann da hier auch drinnen das alles editieren. Nehmen wir jetzt zum Beispiel einen Drum-Track, wenn wir anschauen, dann haben wir bei dem Drum-Track eben alle die Noten drinnen, die kann man natürlich dann bei Drag and Drop kopieren, editieren, also das ist ungefähr so, wie man es bei den gängigen DAW-Editoren auch kennt. Wir haben da drinnen auch Scaling, das heißt Notation, dass man weiß, welche Noten passen in die entsprechende Skala und so weiter. Und damit kann man jetzt eigentlich die Sequenzen programmieren, rekorden, editieren, korrigieren, aus Scaler oder anderen Quellen hineintracken, also sozusagen Standard-MIDI-Files hineintracken. Und damit hat man einmal die Möglichkeit, diesen gesamten Clip-Launch zu programmieren und auch entsprechend zu gestalten. Der zweite Aspekt in dem Ganzen, den ich natürlich typischerweise brauche, ist einen Mixer, weil wir haben ja den Drumcomputer drinnen. Das heißt, wir haben also hier den vollen Mixer in dem ganzen Werk, sodass man auch mehr Überblick hat. Also das sind alles Funktionen, die eigentlich im Vibes stecken, wo wir uns über browserbasierte Connection und über eine Browsertechnologie, über Wi-Fi oder über LAN den Bildschirm und die Maus oder den Touch ausborgen und somit das, was durch das kompakte Gerät mühselig ist, erweitern. Nur man muss verstehen, dass das Ganze eigentlich am Ende des Tages in dem Gerät drinnen steckt und wir uns nur über den Browser die Oberfläche ausborgen. Das ist das, was hier passiert. Und Das heißt, ja, also bei flüchtigem Hinsehen, wenn man bei Thomann jetzt schaut, was kostet denn so ein MD850, dann würde man erstmal sagen, hups, der ist aber teuer. ja. Wobei teuer dann relativ ist, wenn man schaut, was zum Beispiel so ein Oberheim-Desktop-Modul kostet und es ist nur ein analoger Synth. Ja. Und bei euch hat man ja ein DAW drin und ein Wavetable-Synth und all diese Möglichkeiten. Das relativiert ja den Preis dann absolut. Also aus meiner Sicht absolut. Also ich wurde auch schon einmal gefragt, was würde ich dafür ausgeben? Habe ich gesagt, wenn ich wüsste, also hypothetisch, was das Gerät ist, was ich natürlich weiß, dann würde ich absolut dieses Geld ausgeben. Und ich kann auch erklären, warum. Wenn man sich vorstellt, mit 4 polyphonen Tracks, 4 polyphonen Timebreaks, die der Synth darstellt, mit den ganzen Möglichkeiten, die da drinnen stecken, auch von der Sound Engine her, kann man schon richtig coole Sachen machen. Der Drumcomputer hat das Ganze noch einmal aufgefettet, dahingehend, dass der out of Konkurrenz ist, das heißt, der läuft quasi als 5. Part, unabhängig von den Ressourcen der 4-fachen Timbralität der Hauptengine. Und wenn ich das jetzt sequenzen möchte, und das möchte ich durchaus auf der Hardware-Ebene lassen, also ich rede jetzt nicht von einem Sequencing über DAW, sondern ich möchte dann nur mit der Hardware von der Bühne stehen, dann würde ich wesentlich mehr Geld ausgeben. Und wenn man jetzt den Mixer auch noch hinzuzieht, weil der ist ja auch in der Lage, externe Signale da auch noch in den Mix zu bringen, da kann ich mir zum Beispiel 2 monophone Vintage-Synths auf die beiden Eingänge legen und die interne Stereo-Effekt-Section nutzen und den in meinen Mix bringen. Also wenn ich jetzt zum Beispiel Ihr klassische DAW habe, ich kann natürlich auf mehreren Ebenen damit agieren. Ich kann sagen, ich sequenze direkt mit der DAW auf den Vibes. Es gibt also Leute, die haben sogar 2 in ihrem Setup, die fahren die parallel. Das heißt, das kann man so natürlich auch machen. Das ist einmal der eine Punkt. Der zweite Punkt ist, weil da kenne ich mich aus, wenn ich eine DAW habe und das mache, spricht nichts dagegen. Ich kann dann aber dort die MIDI-Files exportieren und bei Drag and Drop in den Vibes in den entsprechenden Clip reinziehen. Das ist einmal die eine Möglichkeit. Weitere coole Sache ist, man kann einen Scaler, der ja auch Harmonien und Arpeggios und sonstige Sachen schon fix fertig auflöst, das ganze Dinge mit dem Scaler gestalten und die einfach reinziehen. Ja, das gleiche ist, wenn ich jetzt Samples habe, von Splice als Beispiel, dann könnte man die einfach auch aus Splice schon direkt in die Ressourcen reinziehen und ich kann den Drum-Sample schon verwenden. Also das heißt, der Workflow ist so wie in der Softwarewelt, aber das Entscheidende ist,
ich programmiere oder gestalte damit etwas in einer Hardware. Das heißt, wenn ich den Stecker ziehe und mich auf die Bühne stelle, nur mit dem Kastel, dann kann ich die Nummer dort abfeuern. Und du hast vorher gerade gesagt, es gab ja ein Software-Update für die Vibes-Funktionalität. Muss ich da einen USB-Stick einstecken oder wie Na, funktioniert das bei also euch? das Coole dabei ist, dass das Gerät also direkt eine Wi-Fi-Verbindung aufbauen kann oder eine LAN-Verbindung. Heißt das, wenn er im Netzwerk hängt und sozusagen wie halt mit einem DHCP seine IP-Adresse bekommt, dann heißt das, dass ich eigentlich nur einen einzigen Knopf drücken muss, der heißt Suche nach Update und es wird abgedatet. Das heißt, auch Versionen, wir können also auch in der Zusammenarbeit mit Sounddesignern spezielle Zwischenversionen in unser Insider-Programm geben. Das sind also Leute, die enger, die kriegen mehr Informationen, die haben auch ein paar Verpflichtungen uns gegenüber. Aber die sind auch die für uns Dinge testen, die wir noch nicht releasen. Und dann gibt es natürlich die Sounddesigner, die auch immer wieder halt experimentale Software brauchen. Das heißt, wir können auch gezielt für Leute gewisse Versionen freischalten. Und das heißt, dass damit eigentlich der USB-Stick geht immer noch. Also man kann sich auch ein Package runterladen und das per USB-Stick machen. Wenn man aus irgendeinem Grund eben keine Internetverbindung hat, dann geht das natürlich so auch. Aber irgendwo brauche ich ein Internet, damit ich einmal zu meinem Package komme. Dann könnte ich es auf dem USB-Stick laden und dann könnte ich es auch über einen USB-Stick reinhängen. Aber wie man sieht, ging es genau darum, die Zeit nicht mit diesen Umwegen zu verschwenden. Und das war also sozusagen jetzt der Vorstoß mit Vibes Connect, hier einen Weg zu gehen, wo wir in der Form sicher komplett ein Alleinstellungsmerkmal haben. Die Frage ist halt nur, man muss das jetzt auch kommunizieren und danke auch, dass ich die Möglichkeit auch habe, das ein bisschen aufzuklären, was wir da so tun. Ja, ich glaube, das ist unglaublich wichtig, weil, also wenn ich jetzt bei Thomann nach euch suche, nach Meyer EMI, äh, dann finde ich es halt bei Synthesizern. Aber eigentlich ist es ja eine Groovebox. Ja, Also eher so wie ein MPC Live oder was ja, in der Art, bloß viel besser, weil MPC Live hatte ich, das Katastrophe, also mit dem konnte ich mich gar nicht anfreunden. Also Thomann, take notice, ihr müsst die Kiste auch mal noch in anderen Kategorien einfach auflisten. ja, guter Punkt. Aber das ist auch mal gesagt. Ja, da muss ich Thomann ein bisschen in Schutz nehmen, weil das möchte ich auch aufklären, weil es gab ja immer so ein bisschen eine Verwirrung. Der Synthesizer war, wie er sozusagen vorgestellt worden ist, durchaus in einen hohen Fortschritt. Das heißt, das war nicht das Thema. Der Clip Launcher war ja so eine Nacht- und Nebelaktion vor der ersten Vorstellung mit dem MD900. Und das war eben genau die Schwierigkeit, dass das dann irgendwie so etwas war, was zwar da war, was man aber nicht wirklich erschließen konnte. Und wir wollten damit eigentlich auch keine Werbung für das Ding machen, solange es nicht wirklich brauchbar ist. Und das war so eine Pendelbewegung, weil die Leute haben es gesagt und man hat darüber gesprochen, aber irgendwie gibt es das jetzt oder gibt es es nicht. Und es war schon drinnen, aber du konntest ihn nicht füttern. Also das Programmieren solcher Performances war halt ein Umweg. Und den Umweg hat man sich wegen ein paar Spuren nicht angetan. Das war einfach die Problematik. Und das hat auch dazu geführt, dass wir das nicht explizit beworben haben. Und unsere Werbung ist sowieso ganz schwach, also das kommt auch noch hinzu, weil wir halt ein kleines Boutique-Unternehmen sind und halt nicht die Budgets haben, hier mit den anderen werbetechnisch mitzuhalten. Und dadurch kam es da zu einer bisschen einer Verwirrung auch. Und das, denke ich, sollten wir jetzt mit dem Vibes, mit der 4.0 Update, die das Vibes Connect auch kann, jetzt aufgeräumt haben. Das heißt, jetzt ist das Ding rund, ja, es wird sicher weiterentwickelt, es wird Bugs geben, keine Frage, aber es ist einfach so, dass ich denke, dass das ein guter Weg ist, der, wie wir gesehen haben, wir haben ja das auf der Superbus heuer vorgestellt, sehr prominent und da waren die Daumen wirklich hoch. Also man hat mit großem Erstaunen den Vibes, glaube ich, mit anderen Augen gesehen als vorher. Also er ist jetzt nicht mehr nur ein cooler Synth, er hat jetzt auch eine coole Spielhilfe drinnen und er wird auch mehr tüchtigt für die Keyboardler, also die dann wirklich auch das Ding live spielen oder in Kombination. Weil es ist ja so, die Kombination
Der Clip Launcher kann den eingebauten Arpeggiator spielen, den kannst du natürlich live dann tweaken und Algorithmen ändern. Dadurch hast du Variationsmöglichkeiten, du kannst Soundvarianten in den Tracks umschalten und du hast einen Drumcomputer drinnen, der auch alle Stückchen spielt, weil man kann es entweder raussuchen, den Drumcomputer mit einem MIDI-File zu spielen, also hart sequenziert sozusagen in den Clip-Varianten oder in den Szenen, oder man kann den auch über einen Drumcomputer abfahren, der entsprechend kreativ gestaltet ist, wo man spontan einfach seine Drum-Tracks erstellt, die man auch live ändern kann. Also der hat verschiedene Cliplängen, die können also quasi, man kann jeden einzelnen Instrumententrack x-beliebige Länge geben, die Richtungen wechseln, Ratcheting und all das ganze Zeugs. Also Ratcheting ist wichtig. ja, vielleicht kurz noch, machen wir noch einen schnellen Blick auf das Ding. Das wäre jetzt zum Beispiel eine klassische Drumspur, die gemacht wird mit einem normalen MIDI-File. Also so wie die Sequenz entsprechend von einer Melodiestimme. Ich kann aber da auch hergehen und kann sagen, ich will einen Drum-Trigger-Computer, dann habe ich das Teil hier. Und mit dem kann ich hier, wenn ich den starte, dann kann ich hier dann natürlich da meine entsprechenden Instrumente setzen. Ja, habe da dann sämtliche Möglichkeiten, auch hier dann Ratcheting, das wäre so das, nicht Ratcheting noch, mal Ratcheting, Akzent, Humanizing und so weiter. Also kann die Cliplängen, also die Längen komplett azyklisch machen, sodass sich die polyrhythmisch benehmen, die Richtung wechseln. Und das kann man natürlich auch direkt am Gerät machen, aber natürlich nicht in der komfortablen Ebene wie hier. Und da könnte man das zum Beispiel auf einem Tablet aufschalten, indem man diesen Teil einfach wegzieht und sich nur den Teil in das Tablet reinhängt. Und damit kann man auch den Drumcomputer theoretisch live bedienen. Das ist aber schon sehr, sehr komfortabel. Ja, das würde ich auch meinen. Also das ist die große Idee, dass man hier faktisch über die Technologie des Browsers mittlerweile halt eine gewohnte Oberfläche mit den üblichen Touch-Bedienungen sehr viel Gewohntes eigentlich nutzt, wo ich mich in der Grundbedienung jetzt nicht die ganze Zeit hier großartiges Learning betreiben muss, sondern wo man am Ende des Tages sich eher mehr auf das konzentriert, was man machen will und viel mehr schon weiß, wie es geht. Weil das Problem einer proprietären UI, also User Interface Entwicklung, ist immer, es geht immer irgendwie, aber man weiß nicht wie, weil das halt keinen Standard entspricht, wie man einen Synth jetzt auf einem Touch bedient. Die meisten haben ja nicht einmal ein Touch-Display oder ein großes Display. Das ist für mich alles auch eine Philosophiefrage gewesen, weil ich gesagt habe, ich will das Gerät verstehen. Verstehen heißt, das Gerät kann mir helfen, indem es das Dinge mir zeigt, anzeigt und hilft. Und wir brauchen niemand erklären, wie man ein Fenster verschiebt, wie man ein Fenster größer macht oder sowas. Das sind alles Dinge, die weiß man, wenn man ein Tablet angreift oder ein PC. Wenn man das jetzt am Synthesizer selber bei uns macht, ist das schon eine andere Nummer, weil da muss man wissen, wo man hingreift und wie das halt dort funktioniert. Und das war halt eigentlich der Grund, warum wir gesagt haben, wir machen da eine Doppelkonferenz für das haptische Erlebnis, einen Synth zu schrauben, Tasten zu haben, an Dingen zu schrauben. Das brauchen wir gar nicht wegdiskutieren, das ist schön und geil. Man kann das auch mit sämtlichen MIDI-Controllern natürlich erweitern und die dazu benutzen, jeden Parameter in dem Synth zu steuern. Also man kann sich mit gängigen Gear sozusagen jetzt die fehlenden Knöpfe jederzeit erweitern. Und das Entscheidende ist aber nur, dass in der Phase, wo ich die Musik mache, mir einfach das Leben leichter macht. Das ist das, was wir hier eigentlich durchführen wollen. Das ist eigentlich die Idee. Fehlende Knöpfe ist ein gutes Stichwort. Der MD900, der hat ja deutlich mehr Knöpfe und Schieberegler und der sieht ja auch super aus. Ist das euer Flaggschiff? Das Problem bei der Geschichte ist, die Reihenfolge stimmt nicht, um das so zu definieren. Der MD900 war der erste, da gab es den Vibes nicht. Das Problem des MD900 ist sein Preis. Weil natürlich wir haben anodisierte Aluminiumkappenknöpfe mit hochwertigen Botis, die kein Achsspiel haben und Abhörfunktionen. Also das Ding ist richtig aufwendig gebaut. Und wie die wenigsten wissen, der hat noch 5 Assistenzdisplays, das sind so kleine TFTs, die in den einzelnen Sektionen sind und die
unmittelbarsten Parameter auch anzuzeigen, ohne in den Touch gehen zu müssen. So, das heißt, das ist sehr üppig ausgestaltet. Und ja, normalerweise würde man jetzt sagen, der wäre das Flaggschiff, wenn er jetzt nicht den schwächeren Rechner hätte und nicht die, sagen wir mal, die Connectivity hat sich auch noch einmal geändert Richtung Audiokanäle und so weiter gegenüber den MD900. Also hätte man jetzt die Funktionalität des Vibes in dem Panel des MD900, dann würde ich diese Aussage mit Ja bezeichnen. Ja, im Endeffekt ist es jetzt genau umgekehrt. Es ist der Vibes eigentlich das Flaggschiff, auch wenn er nicht so ausschaut. Den fehlen zwar jetzt diese Knöpfe, was natürlich vermuten lässt, dass wir darüber nachdenken. Das Thema ist halt nur, es ist nicht so klar und so einfach, welchen Weg man geht, weil du hast das vorher angesprochen, gerade den Ratschlag an Thomann. Eigentlich ist es ein Performance-Synthesizer. So, die Frage ist also jetzt, was soll er für ein Synthesizer sein und was ist mehr gefragt? Weil was wir natürlich nicht können als kleines Unternehmen, 4 verschiedene Gerätelinien bauen und mit 3 komplett sozusagen keinen Erfolg zu haben, das geht nicht. Also wenn wir jetzt einen Performance-Synthesizer bauen, dann hat der andere Anforderungen an das, wie er auszuschauen hat. Und das macht uns gerade ein wenig Kopfweh. So wie sollte die Hardware eines Performance-Synthesizers ausschauen? Weil die vielen Knöpfe in der VR-Engine, die sind für einen Sounddesigner und für jemanden, der Klangtüftler ist, super cool, weil der hat den oben auf seinem Keyboard und kann unmittelbar schrauben, der liebt das. Ja? Und wir haben eine hohe Fangemeinde, die jetzt natürlich fürchterlich jammert, dass sie einen MD900 haben, den sie lieben, und der Vibes einfach davon gezogen ist, was die Funktionalität betrifft. Das ist im Augenblick natürlich ein bisschen ein Spannbogen, den wir aber nicht so einfach lösen können, weil das hängt ja auch ein bisschen davon ab, was die Leute dann am Ende des Tages wollen, weil wir müssen sie auch kommerziell in die richtigen Bahnen halten. Und das ist für uns wieder als kleiner Hersteller nicht so offensichtlich wie vielleicht für jeden Einzelnen, der sagt, naja, das ist doch ganz klar, dass man das so machen muss. Verstehe ich schon, aber da geht es um Kosten. Und warum haben wir den Vibes gebaut? Weil alle gesagt haben, boah, das ist ein cooles Synth, aber das ist mir zu teuer. So, weil am Punkt gebracht, meine fehlenden Knöpfe kann ich mir mit einem 150 Euro Controller APC Mini 64 Euro ausborgen. Da habe ich nochmal 8 Schieberegler oder 10 drinnen. Also das ist eine relative Frage. In dieser Ausprägung, wie es beim MD900 ist, ist das schon ein bisschen Luxus. Und für den, der diesen Luxus haben will, ist er auch perfekt und die lieben das. Nur die breitere Masse hat da eben ein Preisthema und wir kommen ja mit dem Preis ja nicht durch hohe Massenstückzahlen runter, sondern wir haben gewisse Stückzahlen, die wir natürlich haben und in dem Rahmen müssen wir uns bewegen und da müssen wir auch wissen, was sozusagen die Anforderung des Marktes ist und das versuchen wir noch rauszufinden, wie soll denn das Ding jetzt ausschauen? Weil ein Synthesizer, klar, wissen wir alle, was er unmittelbar braucht, was ich ihm Gutes tun kann hinsichtlich Bedienbarkeit. Beim Performance-Synthesizer ist es dann schon wieder anders, besteht aus Rubberbed-Tasten und irgendwelchen kleinen Displays, besteht aus Schiebereglern, aus was besteht er denn? Und das ist so die Frage. Das heißt, ich höre aber raus, ihr seid da am Tüfteln und am Überlegen und am auch im Markt analysieren, wo die Reise hingeht. Genau, das tun wir gerade. Was natürlich nicht so einfach ist, aber wir bemühen uns, dass wir das rausfinden. Deswegen sind wir auch immer Stammgast auf der Superboost, weil da lernen wir wirklich viel, weil da nehmen sie viel Zeit, das anzuschauen, was ja für uns auch so ein Thema ist. Wie bewerben wir das? Einen komplexen Synth, der andere Wege geht in gewissen Ecken, mit einer kurzen Aufmerksamkeitsspanne durch Social Media, da sind wir, also ich ganz besonders in meinem Alter, schon ein wenig hilflos, das auch zu bewerben, weil wie kann ich jetzt aus uns heraus das klarstellen? Ja? Wenn man hört, ich bin nicht gewillt, stundenlang in einem Mail zu verbringen oder mir stundenlang Videos anzuschauen, wie denn? Einfache Dinge brauchen weniger Zeit wie komplexere. Und da hat das komplexe Gerät natürlich auch ein Problem, sich zu bewerben. Und natürlich auch wir sind da durchaus, haben wir viele Fragezeichen, wie man das machen kann oder soll. Ihr Lieben, wenn ihr
Ideen habt, wie der Horst die Geräte besser bewerben kann oder auch Ideen zu Videoclips, dann schreibt es bitte in die Kommentare und natürlich auch, was ihr gerne in so einem Synthesizer sehen wollt. Das ist das beste Feedback, was wir und der Horst vor allen Dingen auch bekommen können, um hier einfach das noch tollere Gerät zu bauen. Oder Horst? Ja, absolut. Also wir sind da hoch motiviert und haben ja da auch unsere Lernkurve jetzt in diese Richtung auch ein wenig verstärkt. Und wie gesagt, mit dem Vibes Connect sind wir jetzt auch schon gespannt, wie so jetzt die Reaktionen am Ende des Tages ausfallen, also valide Reaktionen darüber, ob dieser Weg als eine Alternative ist, weil was wir im Endeffekt tun, ist der Vibes, den haben wir vielleicht spartanisch, was die Bedienungselemente betrifft, ausgestattet, die aber mit guten Bedienelementen und haben eigentlich die Philosophie, dass wir uns das Gear zum Bedienen ausborgen, was auch andere Unternehmen machen und wollen das eher softwaretechnisch integrieren. Und das Tablet oder den PC oder den Mac oder was auch immer zu nutzen, um sich seinen Workflow zu verbessern, denke ich, das ist kein Fehler, weil das haben wir meistens schon. Und wenn ich das jetzt alles in einen Synth hineinbauen würde, dann würde er aufgrund der Boutique-Firmengröße unerschwinglich sein. Und das ist, denke ich, der eine Weg. Aber dann geht es natürlich jetzt aufgrund von, wo sehen ihn die Leute am meisten, also wo ist sozusagen der größte Widerhall. Und wenn wir das sozusagen, wenn sich das herauskristallisiert, dann können wir natürlich auch, was die Bedienelemente oder die Ausstattung betrifft oder die Gerätevariation noch einmal überdenken und entsprechende andere Modelle ins Auge fassen. Das ist eigentlich das, was der Plan ist. Und was wir natürlich noch gelernt haben, wir haben ja viel gelernt, das war ja die Kritik, dass wir zu wenig Audio-Outputs und Inputs haben. Also das ist auch somit klar angekommen, also da wird daran auch gearbeitet. Deswegen hat der jetzt schon einen digitalen Mixer, weil viel Audioeingänge und Ausgänge bedeuten auch, dass man ohne einen Mixer, der im Gerät ist, nichts anfangen kann. War die Konsequenz. Also die gut aufpassen, werden da ihre Gedanken haben und es geht schon Richtung mehr Ausgänge und mehr Eingänge am Gerät. Super. Du hast die Superbooth angesprochen. Seid ihr nächstes Jahr auch wieder auf der Ja, Superbooth? mit Sicherheit. Also das ist für uns eine wichtige Veranstaltung, weil es ist so, dass da wirklich alle Leute aus allen Herrenländern daherkommen und sich auch wirklich viel Zeit nehmen. Wir damit auch gute Gespräche führen, auch mit unseren äh, Mitbewerbern, wo man ja gegenseitig auch schon eine gewisse Aufmerksamkeit natürlich hat, die sich das anschauen, wo man auch Kritik von Leuten bekommen, die uns auch weiterhilft, weil es geht ja darum, irgendwann macht man es einmal und dann irgendwo muss man sich dann natürlich mit der Kritik konfrontieren, die ja absolut zu Recht besteht in vielen Dingen und an denen müssen wir uns natürlich halten. Das ist das, was wir auf der Superbooth am besten tun können, weil aus dem technischen Punkt über Social Medias das Feedback zu kriegen, das ist sehr schwierig bis unmöglich aus meiner Sicht. Ja, Mensch, ich bedanke mich, dass du dir die Zeit genommen hast heute für das Interview. Es hat mir narrisch Spaß gemacht. Es ist schön, so enthusiastischen Synthesizer-Entwickler einfach auch mal kennenzulernen und mit dir zu sprechen. Ich bin auch wirklich gespannt, was da die Zukunft noch bringt bei euch. Und dafür noch einmal danke, Matthias, für die Gelegenheit, dass du mich da eingeladen hast und ja, gute Fragen stellst, die auch irgendwo brennen und es ist ja nicht alles so selbsterklärend. Deswegen danke dafür. Vielen Dank dir nochmal. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst auf jeden Fall ein Like da, kommentiert, was das Zeug hält. Der Horst kann jeden Input gebrauchen. Und ansonsten bleibt sauber, macht Musik und wir sehen uns. Tschüss.